Nicole, Nicole, bist du hier? Ja, Peppa. Nicole, schade, dass du keine Fee bist. Eine Fee? Wieso das denn? Na, dann könntest du mir meine Wünsche erfüllen. Hm. Tada! Supi, du bist eine Fee. Peppa, wünsch dir was. Ich wünsche mir ein Pony. Und zwar Twilight Sparkle. Oh, wie schön. Aber das ist ja zu klein. Das ist ja toll. Größer, größer. Peppa, bist du sicher? Ich denke, dieses Pony hat die perfekte Größe. Ja, Twilight Sparkle soll noch größer werden. Wow, das ist aber groß. Peppa, möchtest du mal drauf reiten? Ich komme nicht hoch. Ich komme nicht hoch. Peppa, Peppa, wach auf. Peppa. Was? Nicole? Aber du bist ja gar keine Fee. Peppa, hast du etwa von mir als Fee geträumt? Tschüss.